Bin go shoppen gewesen und komplett ausgerastet. Ich hatte einen schwachen Moment gehabt, okay? Mir ist nicht gut gegangen. Und da habe ich einfach müssen go shoppen, weil ich hab mich müssen glücklich machen. Denn ja, auch bei mir ist nicht immer alles Judy Hui und Cha Cha Cha. Und dann bin ich so gewesen, okay, ich gönne mir jetzt, ich gönne mir jetzt. Und schau jetzt, das habe ich schon lange wollen. Oh mein Gott, Leute, ich könnte nicht mehr. Ja, ich habe es schon mal auspackt und wieder eingepackt, dass ich es jetzt für euch wieder kann auspacken, weil ich es einfach müssen tragen. Okay, aber können wir über die Brille reden? Oh mein Gott. 10 von 10! Wow, die ist so cool. Oh mein Gott, und ich habe noch eine gekauft. Die ist auch so cool. Die ist wirklich, she's a personality. Oh mein Gott. Ist das nicht der völlig blotte Birne? Sachen machen mich manchmal einfach wieder glücklich. Klar ist, jedem das Seine, oder? Je nachdem, jeder geht anders mit Sachen um, wenn es einem nicht gut geht. Was macht mich glücklich? Kleider, Kleider und Fashion. Da habe ich sie schon gesehen. Ich so, das ist nicht so auffällig, das ist eigentlich noch recht basic, so schwarz, schön, oder? Herzig. Habe ich schon müssen anhaben. Dann habe ich mir einen Pulli gekauft, vor 2, 3 Wochen vielleicht. Das war der hier gewesen. Der ist mega gut, der sieht mega cool aus. Er sitzt super, er ist einfach perfekt. Und dann bin ich dort gewesen, ich so, weißt du was? Ich kaufe mir gerade noch in Weiß, weil wieso nicht? Ich habe viel zu wenig weiße Pullis. Ich dort gewesen, so, weißt du was? Machen wir ein Outfit drauf. Habe ich mir gerade noch Hosen gekauft. Das sind so coole Hosen. Es sind so, wie soll ich sagen? Ja, die auch schon angehabt, alles schon angehabt. Kann müssen. Es sind wunderschöne, coole Hosen, so Ballonhosen. Und oben durch, ja, es ist einfach, ich werde es sehen, es ist jetzt einfach das Beste vom Besten, meine lieben Leute, ist meine aller Lieblingsschuhe. Was sie mir nochmal können kaufen und ich kann einfach müssen. Das sind einfach meine Lieblingsschuhe. Die wird es nicht mehr geben. Und jetzt habe ich sie auf sicher. Also ja, ich habe sie auf sicher, auf sicher. Denn die schwarzen habe ich jetzt doppelt. Und die weißen habe ich jetzt dreifach. Sage ich nicht, ich bin materialistisch. Bin ich nicht. Vielleicht ein bisschen. Aber mir bedeutet das etwas. Mich macht das glücklich und ich weiss, es sind teure Sachen. Ich hätte niemals davon geträumt, dass ich das jemals mir kann selber leisten kann. Und here I am. Darum macht mich das glücklich, weil ich schaue mich in den Spiegel an und denke mir, Cyril, du bist unabhängig, du bist stark und du kannst alles schaffen und erreichen, wo du willst, und du brauchst niemanden dazu. Und das ist die Message von diesem Video, denn genau das könnt ihr alle auch. Trust and believe.